Ich bin blau, weil meine Schrift ist blau, die ihr hier seht, meine Schrift, das bin ich. Stimmt, ich bin gelb. Warum? Weil ich in Videos immer gelben Untertitel habe. Zeig mal. Wow, ich bin cool, seht ihr diesen Untertitel? Nö. Krass, Digga. Fümmt da nix ein? Was, nö? Ich fümmt da nix ein, einfach nur muss ich alles muten und stille. Yeah, Dicker. Warte, warte, warte. Okay, okay. Wie funktioniert das? Hallo? Mach da einfach Pause. Oh mein Gott, Digga, spielst du mit Controller oder? Nee, mit Tastatur. Ich nämlich auch. Aha, F und G springt man. Äh, Pfeiltasten ist bewegen und Pfeiltasten oben und unten ist das Schwert. Digga, oh, Junge. Was ist, was nochmal springt? Ah. Boah, Alter. Ich bin, ich war noch nicht tot. Oh, lol. Zack, Mann. Hä? Digga. Oh. Boah, Alter, wie heftig. Hö, ich hab ne Waffe, ne andere Waffe. Hä? Hallo? Was soll denn das? What? What? Du hast nen Bogen, Digga. Wie hast du nen Bogen? Lass, wieso hab ich nen Bogen? Hey, ich versteh das Spiel nicht. Das andere ist viel besser. Fuck, Mann, in dein Gesicht. Hä? Wieso lebst du? Weiß ich nicht, um ehrlich zu sein. Ah. Digga. Ich zerspringe, Alter. Du siehst mich nicht kommen. Oh mein Gott, Digga. Was ist das für ne Waffe? Oh. Ach, das ist ein Dolch. Nein, nein, ich renne rein. Oh, Alter, was für ein Trickshot. Damit hast du nicht gerechnet. Was? Was passiert hier, Digga? Junge, wie, wie, wie. Wir kommen einfach nicht weiter. Was? Was? Jawohl. Scheiße, Digga. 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 Oh. Wie hast du's gemacht? Easy, easy. Ich hol dich auf. Nein! Nein! Oh, zack. Jawohl. Hast du mich zerstört? Just a... Oh, doch was, Digga? Hier, kommst du nicht weiter. Oh, lol, was? Hilfe. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Scheiße, in dem Spiel bist du einfach besser. Ich verstehe die Steuerung einfach noch nicht. Mein Scheiße, Digga. Kann ich wieder? Ah ja, man kann wieder aufheben. Hä? Hä? Wie? Nicht schon wieder, es leckt, es leckt. Jawohl. Nicht schon wieder, wie im ersten Teil, hier ein kurzer Rückblick. Schnell renn, renn einfach, Junge. Oh, was? Oh, Digga, ich bin der Schlimmste. Digga, warte. Nein, letzter Abschnitt. Scheiße. Mit einer Waffe. Kleiner Hoden, Kobold. Hier, frisst Pfeile. Was für ein Ding bin ich? Du wirst sterben. Du wirst scheiße. Gib mir deinen Bogen, der Bogen ist OP. Achja? Ich bin OP. Und jetzt... Zack, Mann, und dann... En Garde. Ja, ich hab das Money, ich hab das Money. Und die Bitches, Mensch. Wenn die Bitches so aussehen, weiß ich nicht, Digga. Du musst... Du musst ganz nach oben. Here we go, here we go. Stimmt, Alter. Fügt da Mario ein. Warte mal, warte mal, warte mal, bitte. Ja? Digga, wie ruhig. Ich hab wirklich nichts gedrückt. Ich hab nichts gedrückt. Die Muck ist geil, Digga. Ah, jetzt check ich's. Jetzt versteh ich's. Du musst nochmal nach oben drücken dann. Ja, ja. Jetzt versteh ich's. Kannst du mal aufhören, hallo? Spielen wir jetzt? Ja, das geht los. Ich hab ne Frage an dich. Ah ja? Okay, spring mal. Kann man eigentlich so schön sein? Was? Hä? Was, Digga? Was? Wie kann man so schön sein? Wie hab ich dich nicht getroffen? Zack, Junge! Du bist so krass in diesem Spiel. Was ist denn los? Hä? Wie? Nein! Boah, Digga. Er tritt meinen Kopf. Mann. Du bist grad ein Flugel. Du bist grad ein Flugel. Ein Flugel. Also. Letzter Abschnitt schon. Tschüss, Mann. Nein! Scheiße, ich bin auch runtergefallen. Ja, wichtig und richtig, Freunde. Ja, wer hat wohl das Bessere? Ich? Ey, Mann, ich, ich... Emanuel, wer ist Emanuel? Ich werfe einfach den Bogen. Okay, ciao. Nee, du kannst nicht weiter. Du hast mich noch nicht gekillt. Was? Digga! Die Steuerung! Boah, Freunde! Wer ist der krasseste, Digga? Ja, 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 ja. Nur die Klatschen. Und der da, der hat gar keinen Bock. Guck mal, der. Guck mal, der neben mir. Ja, stimmt. Wir haben zu viel gesoffen. Ah, schon wieder gewonnen, Alter. Sieger! Digga, du wirst ihn nicht einmal gewinnen. Gibt es denn noch andere Tasten außer... Jetzt bin ich die Runde. Wir spielen. Ich entscheide jetzt mal, wo wir spielen. Ja. Du entscheidest jetzt, wo du verlieren willst. Haha, ich komme mit meinen Jungs. Okay. Bist du ready? Ja, Digga. Dein Großschwert. Schwert. Das ist auch... Shit, Digga. Das hast du gut gemacht. Aber ich spawne! Haha, ich spawne! Ich spawne! Spawne! Zack, Junge! Zack! Was willst du mal? Ich tritt in dein Gesicht, Junge! Zack! Ich bin einfach... Heftiger! Bruder! Bruder, was? Wow. Ciao, Mann! Alter, was? Alter, das ist... Iiii... Iiii... Leu, guck mal! Zack! Du hast Hack! Sag dir Hack! Geiles Spiel, Digga! Letzter Abschnitt! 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 Ich schneide dir alles ab, Junge! Sag mal, was willst du von mir? Was? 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 Ich bin grafisch! Ich verstehe das nicht. Ich verstehe das nicht. Nein! Jawohl. Mein Comeback. Fuck! Ich mach die Technik, um schneller zu sein. Du hast keine Technik. Es leckt! Leckt! Was für... Ich hab ge... Du stirbst einfach nie! Was soll'n das? Ich hab voll reingesprungen. Jetzt mein Großschwert! Gib mir mein Großschwert! Nein! Jawohl. Sag mal, jetzt tritt ich dich ein! Was? Was, Digga? Was? Du hast Hex aktiviert. Ja, hab ich. Du kriegst mich nie! Sch... Mein Sch... Digga! Ich geh drauf natürlich! Ich greif dich an und ich geh drauf! Oh! Das ist so unfair! Dieses Spiel ist so... Das kann nicht wahr sein, Alter! Da freut er sich erst aus, wenn er glücklich ist! Boah, ich muss mal kurz ne kurze Hose anziehen! Weil hier wird's zu heiß! Yeah! Tanz mit mir, Digga! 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 Oh! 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 Wie heißt der? Messhof heißt der Club! Haha! Haha! Yeah! Digga! Ich frage dich, bist du bereit? Ich bin ready! Yeah! Hör mir zu! Was ich sag' ist sehr wohl! Wohlwahr! Ich bin der Beste! Du nicht! Ja! Yeah! Ja, krasser Freestyle, Digga. Ich sitze hier. Yeah. Und trinke ein Bier. Ich schlitze dich auf. Guck mal, das macht sehr Spaß. Zack, Messer im Kopf. Bamm, Junge. Was? Ich überlebe alles. Und du nicht, Digga. Ich bin krass. Scheiße. Technik zum schneller sein? Du brauchst keine Technik. Ich schwöre, die Tasten waren anders beim letzten Spiel. Beim ersten Nidhogg. Ich schwöre. Und der Bogen ist scheiße. Nein. Nein. Ja. Das ist halt schon ein Sitz. Was? Ja, gell? Komisch. Komm schon, eine Runde muss ich gewinnen. Er hat nur gewartet. Ich, ohne Scheiß, ich verwechsel die Sprung- und Schlagtasten. Kann ich die irgendwie umstellen? Nein. Nein. Scheiße, Digga. Du bist gut. Aber ich bin besser. Stirb doch. Stirb doch. Stirb. Was? Ich hab nach links gedrückt. Es gibt irgendwelche... Was? Ich hab doch auf dich geschlagen. Hey, das... Ihr müsst mir recht geben, Leute. Und das hat gar keinen Sinn gemacht jetzt. Jetzt? Aber guck! Ich verstehe das nicht. Was drückst du mehr? Was drückst du mehr, hä? Ich hab immer Skilled, Bruder. Bruder, was? Bruder, hab ich gelacht... Weil ich... Guck mal, ich kipp dich. Schöne. Guck, du schläfst einfach nicht direkt. Oh mein Gott. Hätte der getroffen, du hättest deinen Kanal dicht machen können. Weil es ist nämlich... Ah, was? Was ein Predictor-Shock. Ich spawne, Alter. Wie? Ich spawne! Jetzt! Und ein Pfeil ins Gesicht! Gitter, das gibt's doch nicht. Gott, das verstehe ich nicht. Dieses komische Nahkampf-System verstehe ich nicht. Ich hab... Digga, der will einfach nicht. Der geht nicht in die Richtung. Ich schau... Schlag nach rechts! Du hast Legs eingestellt. Nein, Bruder! Doch, hast du. Du hast keine Waffe mehr. Sehe ich was anderes? Du hast keine Waffe mehr. Hä? Was? Wieso bin ich tot? Wieso bin ich tot? Ich bin nicht tot. Du warst nicht tot. Du warst nicht tot. Ich bin einfach nur nach rechts... äh, nach links gelaufen. Digga, wenn er mich jetzt killt, dann schreie ich einfach. Geil. Fühl ich... Fühl ich aber... Das kann doch nicht wahr sein, Alter. Das macht mich kein Spiel so aggressiv wie die... Das kann doch nicht wahr sein. Das kann doch nicht wahr sein. Ich hab als erstes geschlagen. Digga, du willst mich... Ich... Ich beleidige dich gleich aufs Übelste. Kannst alles piepen. Digga! Lach nicht. Spawn doch! Er spawnt auf der linken Seite! Natürlich, Alter! Jetzt stirbt doch! Nein! Ich bin einfach schlecht! Ja. Wie? Wie? Ja! Oh! Scheiße, Digga! Du bist gut, Digga! Aber du stirbst nie! Ich verstehe das nicht! Ich schlag dich mit dem Schwert und du gehst nicht drauf! Guck, und ich bin jetzt wahrscheinlich wieder tot! No war, Digga! Ich muss die oben stellen, damit ich besser... Er rennt weg! Ich brauch viel länger zu spawnen. Hey, guck mal! Ich hab dich geschlagen mit dem Schwert! Das musst du mir jetzt aber... Ich hab dich geschlagen mit dem Schwert! Das muss da sein! Oh, okay! Du bist gut! Je bin so super... Also, ich bin so super... Das muss man so viel... Du bist so... Du bist so... Du bist so... Untertitelung des ZDF, 2020